Die sich hier angebotene 5-Zimmer-Mietwohnung ist ab sofort bezugsfrei. Die modernisierte Terrassenwohnung befindet sich im Kreis Offenbach. Das 2-Etagenhaus wurde 2013 saniert. Die Wohnung verfügt über 3 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, eine Gästetoilette, eine Einbauküche, einen Keller sowie einen Garagenparkplatz. Die Ausstattung entspricht einem gehobenen Standard. Bei einer Wohnfläche von ca. 176 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Terrassenwohnung auf 1.950 €. Kontaktieren Sie uns. Für die Vereinbarung eines Besichtigungstermins stehen wir Ihnen gerne zur Verfügung.